Hallo, hier ist die Anne Pross von Anne Pross Kunst. Heute möchte ich einfach nur richtig viel Spaß haben. Das werdet ihr sehen. Ich habe mir hier 4 Farben auf meiner kleinen Papierpalette aufgetragen und die werde ich jetzt als abstraktes Kunstwerk auf das Blatt aufbringen. Und der Clou bei der Sache ist, dass aus diesem abstrakten Kunstwerk dann ein Scary Face entsteht, also ein Gesicht sozusagen, das etwas anders ist, möchte ich sagen. Etwas anders als normal. Lasst euch da einfach überraschen. Ihr seht, ich kratze auch mit der Spachtel in diese frische Farbe ein paar Linien rein. Und jetzt kommt da Weiß hinzu, zu den Farben Rot und Orange. Und damit wird jetzt das Blatt weiter bemalt. Es ist eine Spachtelarbeit mit Farben. Das ist durchaus geeignet auch für Anfänger. Das könnt ihr einfach mal so aus guter Laune heraus dann für euch erstellen und euer ganz persönliches Scary Face dann daraus malen oder zeichnen oder ja, spachteln. In dem Fall habe ich es dann noch mit Ölpastellkreide weiter ergänzt, aber das werdet ihr später sehen können. Und außerdem möchte ich euch ans Herz legen, gebt mir gerne ein Like oder nehmt euch bei mir ein Abonnement. Das lohnt sich immer, denn jede Woche gibt es ein tolles neues Video. Und wer mich kennt und schon öfter was hier angeschaut hat, der weiß, dass das immer etwas Individuelles ist, was mir gerade einfällt, und ja, es wird nie langweilig. Jetzt nehme ich noch ein wenig Schwarz als dunklen Kontrast mit in das Bild rein. Das ist auch ein Kontrast zu diesen knalligen Farben. Das dämpft die knalligen Farben etwas ab. Und hier kratze ich dann auch wieder ein paar Linien in diese Farbflächen. Das mache ich immer so nebenbei, um das ein bisschen noch aufzulockern und interessant zu gestalten. Habt ihr denn auch schon mal bei Steady vorbeigeschaut? Dort findet ihr mich unter Anne Pross Kunst. Und da würde ich mich freuen, wenn wir dort auch so eine kleine Community aufbauen könnten mit euch. Ihr könnt da auf meinem Profil dann nachschauen. Da gibt es so verschiedene Arten von Community-Mitgliedschaften. Da ist für jeden was mit dabei. Schaut euch das einfach an. Natürlich freue ich mich auch, wenn ihr mich persönlich unterstützt, damit ich diese Arbeit hier fortführen kann bei YouTube. Das ist doch immer sehr zeitaufwendig und kostet ja auch das ganze Material. Da ich hier noch keine 1000 Follower habe, würde ich mir wünschen, wenn sich noch ein paar Follower mehr hier finden würden bei
YouTube oder eben bei Steady, die mich persönlich unterstützen möchten in meiner Arbeit, damit ich weiterhin schöne YouTube-Videos für euch erstellen kann. Am allermeisten werden Künstler dadurch unterstützt, dass ihr ihre Bilder erwerbt, das wisst ihr auch. Von daher habe ich auch meine Verkaufskanäle, wo ich persönlich Bilder ausgestellt habe, immer hier in meiner Beschreibung drin. Ihr könnt da gerne nachschauen, könnt euch informieren, was ich da für Bilder habe. Und vielleicht gefällt euch ja das eine oder andere so gut, dass ihr sagt, ja, das würde ich jetzt gerne bei mir zu Hause hängen haben. Dem sollte nichts im Wege stehen. Jetzt habe ich mir die Ölpastellkreide genommen und habe hier die Umrisse eines Gesichtes gemalt. Das ist natürlich nicht realitätsgetreu, sondern es ist ein, ja, ein Gesicht, was ich mir vorstellen könnte, was andere Menschen vielleicht erschreckt, aber ich finde es ja auch lustig. Und heute habe ich ja gesagt, möchte ich einfach nur Spaß haben, Fun haben. Und hier trage ich diese orangene Farbe nochmal als Lasur auf, und zwar in dem rechten Bereich, um das Gesicht etwas hervortreten zu lassen. Das erfolgt aber nur mit einer dünnen Lasur, denn ich möchte ja auch noch die Farbflächen sehen können, die darunter liegen, also was ich vorher eben Entschuldigung, als abstrakten Hintergrund gemalt habe. Und ihr seht, das Gesicht, das sich auf der linken Seite befindet, ist jetzt schon wesentlich deutlicher sichtbar. Ich verstärke die weiße Farbe, die in dem Fall das große Auge des Gesichts darstellt. Nehme mir noch etwas Rot hinzu mit einem kleinen Borstenpinsel, einem Flachpinsel, der sich hierfür sehr gut eignet. Fahre ich fort. Betone auch nochmal den Außenbereich des Auges, die dicken Lippen des Gesichts. Und mit der schwarzen Farbe werde ich hier noch das Gesicht weiter von dem Hintergrund abgrenzen, wiederum auch nur mit einer Lasur und nur so um dieses Gesicht direkt herum, also dann nicht über der ganzen Fläche auftragen, sondern mehr oder weniger so als Schatten um dieses Gesicht herum, damit es noch etwas besser in den Vordergrund rückt. Denn insgesamt wird es jetzt nur relativ plakativ.
Das ist jetzt mehr so wie ein Schatten dieses Gesichts, der sich da abzeichnet. Alles andere ist der Hintergrund. Und ich versuche hier noch eine Einteilung zu schaffen, sodass der Eindruck erweckt wird, dass man hier einen Boden hat und das andere ist dann sozusagen die Landschaft, die sich weiter hinten in dem Bild befindet. Mit etwas Gelb habe ich mir überlegt, werde ich die Haare ausmalen. Das vermischt sich jetzt auch noch mit dem Orange, wird gewissermaßen ein sehr helles Orange. Da bringe ich auch noch ein bisschen von dieser Farbe in dem Auge auf und auch in der anderen Bildfläche, damit sich diese Farbe dann auch in den anderen Flächen widerspiegelt und einbringt. Es bleibt alles ziemlich abstrakt und plakativ, wie gesagt, ohne viel großartige Details. Mit Gelb füge ich noch ein paar lockere Spritzer hinzu auf das Bild. Ich finde es immer sehr lustig, solche Gesichter zu malen, einfach so Fantasiegesichter mit einem schwarzen, breiteren Permanentmarker ziehe ich noch Linien, um ein paar Flächen noch deutlicher hervorzuheben, wie zum Beispiel am Auge, am Mund und auch an den Konturen des Gesichts. Es stellt einen etwas mürrisch dreinblickenden Menschen dar. Nun habe ich mir mit einem weißen Acrylstift diese Kontur vorgenommen. Zeichne da nur die äußere Kontur des Gesichtes nach und mit dem schwarzen Permanentmarker die Kontur dieser Frisur der Haare.
Dabei müsst ihr darauf achten, dass vorher das Bild sehr gut getrocknet ist. Also ich kann das nicht in die frische Acrylfarbe da reinzeichnen. Dazu muss das schon sehr gut getrocknet sein. Noch ein paar kleine Ergänzungen mit der gelben Farbe anbringen. Und zu guter Letzt noch ein wenig diese Unterteilung des Hintergrundes vornehmen. Das mache ich diesmal mit der reinen roten Farbe. Jetzt ist noch etwas Orange dazu gekommen. Und noch ein Klecks von der weißen Farbe. Ich zeige euch das dann an der Wand. Das wird sehr gut aussehen, kann ich jetzt schon verraten. Ich danke euch ganz vielmals fürs Zuschauen. Ciao, bis zum nächsten Mal.